Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbbt nur einer, Mann, du weisch es. Also weisch du de meischte. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. Ja, hat etwa 74, ich muss kiffen. Because I got high, because I got high. Wie ist deine Schwanzgröße? 70. Het we een Blue Dream. Ja, voll. Ja, Hat we er auch zijn Joints? Hat er auch Joints? Ja, ich Merci, merci. Ja. Knollen. Ja, hier gebe ich nochmal eine Warte, muss schnell anzünden. Ja, ich muss anzünden, Moment. Merci, Bro. So, jetzt anzünden. Warte, aber ich drehe jetzt wirklich nicht. Yes. Oh, ja, Mann. Ja, der Shit raucht, der ganze Bus raucht, Mann. Oh shit, geht farbig geworden, Alter. Aber ich habe keine Filter am Anfang. Ah, fuck, man. Hast du etwas gesagt, hat wieder kein Weed Shop, Bro. Hast du noch Ding, alte Busbillets oder so? Frag mal den Buschauffeur. Buschauffeur, hast du noch ein Billett zum Filter machen? Ja, warte schnell. Ja, Muss schieß schnell singen. Ja, kannst du fahren und Bro. Ja, das ist gut. Hast hintergeschmissen. Danke dir, Mann. Ja, wir kommen jetzt zum Anwesen mit dem Kieferbus. Okay. Rauchen das Shit, rauchen das Shit. G. Wir müssen hure heiß sein, wenn wir da kommen. Scheiße, Motherfucker. Ja, Scheiße. Jungs, Ist hat das Das habe ich mit das Aktivkohlefilter gemacht. Jungs, hat jemand einen Grinder? Braucht man die Schauspieler, kann so gut tun. Schau, man rührt das Shit hin. Ja, warte, ich habe hintergerührt, ist gut. Geil, Wind up Trips, Alter. Ja, Hanno Rips, hier, nimm von mir, Bruder. Mach auf, warte. Hey, danke. Ja, so, jetzt. Alter, der Grinder ist ja richtig geil. Von wo hast du den? Amsterdam. Geiles Sieg, Mann. Bro, jetzt hättest du können sagen vom Pacos Weed Shop, Alter. Ah, shit. Ja, ist gut. Guten Tag, Jungs. Yo, what's up? Ja, Ja, what's der up? Grinder hier, Mann. Das ist der Kiff von der Kieferbus, Mann. Oh, Ja, Mann. Hast du das gesehen, Mann? Oder bin ich high? Touristenbus hier. Bin ich high oder hast du das gesehen, Mann? Ja, Shit. Ah, aussteigen, aussteigen. What's good? 107 der Joints. Hey, Bruder, Blue Dream auf Nacken von Paco. Oh. Salut zusammen. Oh. Salam. 12 am Start. What's up? Wie geht's dir, Big Boy? Komm, B-Roy, zeig dir mal was anwesen. Zeig mal. Let's go, anwesen! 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 So. Anwesen! Hier die Aussicht, Bro, am Tag ist Hammer, wenn jetzt am Strand, weißt du nicht mehr. Ah, ja. Ah, dort hängen das. Nein, Dort haben wir hängen jetzt auch- doch gut. Wir haben Jetskis Ja, das Ding. ausgeparkt, aber 4, 5 Jetskis haben wir gegen da vorne. Weißt du, wir vom Style. Einfach mit dem Geil. Jetski unterwegs. Und hier ist unser Besprechungsraum, hier kann man Billard spielen. Wir sind ein bisschen oldschool, wir haben kein Fernsehen bei uns. Alles gut, man. Wer Das ist braucht Fernsehen, entspannt. wenn man Brötchen hat hier? Genau, schau mal bei 2018, Bro. Hat's ja links von 2018 hat's ja Tankstelle. Und dann geht gegenüber auf der anderen Strassenseite von der Tankstelle von 2018 siehst du so einen kleinen Kackstreifen auf Google Maps. Yes, Bro. Jackpot. Er geht durch. Nochmal. Eben bei 2018, Bro. Das ist auf dem linken Highway. Im linken Strand. Yes, Bro, schon wieder. Genau, und dann ist ja dort links davon tanken und dann der Kackstreifen musst du hergehen. Dort sind wir. Ja. Der Automat hat Super gegönnt. Schau, der Automat Ja. hat gegönnt. Ja, das. Schau, er ist gut gütiger. Oh shit! Ich bin. Ja. Auf 10, auf 10, jetzt auf 10. Jetzt kommt er. Ja. Geil. Noch ein bisschen, ja. Kannst noch mehr suchen haben, Michu. Richi! Ja, Richi! Ich hab gesagt, du sollst dich gut Ja, haben! so ist gut. So kannst du noch lassen. Ja, warte So. jetzt. Es war offen gewesen. Ich hab aufgemacht. Joban ist Vollgas durchgeballert. Ja, Jungs, es tut mir leid. Ja, wer zahlt Ja, jetzt kannst für den du Schaden? Ich hab schon versucht zu flicken da. Wer Ja, zahlt ich jetzt kann für den Schaden? Ich kann euch sonst. Ja, wie viel kostet es, Bro? Bro, ich kann es hier auflisten. Zweimal Türen kostet 10.000 plus Bearbeitung, also das heisst etwa 3 Stunden, zwei Monteure. Bro, du hast Kommt etwa 3 auf- Stunden. Warte, jetzt etwa 15.000, dann haben wir noch Verdichtung, dass das ganze Scheiß so dicht ist am Boden, das heisst auch noch 2 Stunden, dann wären wir bei 25K. Dann Dann noch ein die bisschen Türen Umtriebskosten, oder? selber, genau, ja, und dann noch Liefermehrwertsteuer kommt noch dazu. Und dann die Polizeikosten, korrupte Polizei bezahlen. Ja, aber die haben ja jetzt nichts mit dem zu tun, oder? Aha, ja, nein, das ist einfach bei Mehrwertsteuer, weißt du, das weißt du nur nicht. Ah. Warte. Das wären wir bei 105. 105 Franken. Ja, der Fernandes ist gefahren. 105.000 Franken, so, excuse. Hey, es tut mir leid, aber 105.000. Dann machen wir 99, 99K. Oh. Bist du ein Fisch? Hans, bist du ein Fisch? Bist du am Eisfischen, Hans? Bist du am Eisfischen? Die Polizei kommt jetzt, bleibt jetzt schnell hier, wir das schnell klären. Also Was? ich zahle gar nichts. Hä? Ich zahle gar nichts. Nur, dass das gesagt ist, ich zahle gar nichts. Sind wir nicht Gut versichert? Also ich bin sehr gut versichert, ja, mehrere Anwesen, oder wie ihr wisst, oder? Wegen dem machen wir da überhaupt Schuban. keine Sorgen. Schuban, bist du versichert? Ja. Ich Ey, deine Nummer von dem Wichser, Mann. Nur Schleimbacher.